Barconvent Berlin, wir freuen uns als Liquorland Corporation hier zu sein und ganz vielen Drink Enthusiasts unsere tolle Range an exklusiven Marken für Deutschland und darüber hinaus zu bringen. Wir haben hier unter anderem Japanese Whisky, Onikishi, Premium Blended Rum, Smiling Spike aus Hamburg, der Rum der Tätowierer, Walich Rum mit Himbeer Variante, Eierlikör, veganen Likör ohne Eier, Offrian Rum aus Panama, 8, 12, 18 und mit Weißwein Cask Fanishing, Hawksbell und ganz viele andere Sachen. Verrückt, italienischer Blackgen, Aperitif, Vietnamese Beergen, also tolle Leute, tolle Gespräche und wir freuen uns noch eineinhalb Tage hier zu sein und ganz ganz viel in unser Portfolio näher zu bringen. Cheerio und Prost, Servus.